Gut, IT-Security ist zwar ein interessantes Fach gewesen, das wir hatten, ja. Aber irgendwie, Ah, ich würde es auch nicht, ich weiß nicht. Zuerst habe ich gedacht, ich mache es, aber meistens sind die IT-Security Officers einfach Informatikmenschen. Ah, shit. Leute, die keine Ahnung haben von nichts. Das ist eben ein bisschen so. Das ist gar nicht Und du machst dich vor allem hure zum Feind der Leute. Hure. Gut, weißt du, wenn ich gewisse Informatik sehe, wie die arbeiten, verstehe ich, dass man so einen braucht. Das ist klar. Es ist nicht Selbst so einen unnötig. Nervtötenden Sicht brauchst du. Arsch. Aber diese Sachen sind einfach wirklich dann überreglementiert. Ja, Pain in the Ass, Scheiße. Ja. Schade. Schön. Was gäbe es denn noch für Fachrichtungen? Ich glaube drei oder vier. Okay. Sorry. Gibt sicher noch Projektmanagement oder so? Ja gut, das würde ich als letztes machen. Ja. Ist lustig, wir hatten vorletzt eine Diskussion gehabt, wegen Projektmanagement. Was es alles für Arten gibt. Weißt du, so Hermes und Ja, mal Prinz. Dann haben wir herausgefunden, wir bei uns in Bude, wir haben zwar ein Projektmanagement, aber wir setzen es nicht durch. Wir Nein, arbeiten ja. einfach so. Ich finde Projektmanagement so langweilig. Das ist das Fach, das mich am meisten angeschissen hat bis jetzt. Du, ich bin froh, dass ich das IPMA Level D gemacht habe. Da habe ich ein Zertifikat und mehr muss ich nicht machen. Ich habe es eben nicht gemacht, weil es läuft ja relativ schnell ab. Ja, 5 Jahre. Aber weißt du, du hast es gleich. Ja, gleich. Ich hätte selber müssen zahlen. Und, Ah, gut, das ist mir gezahlt worden, das war geil gewesen. Und ich weiss eh, dass ich in den nächsten paar Jahren auch nicht so viel wird arbeiten wegen dem Zivi und so ein bisschen Reisen und so. Da dachte ich, nein, mach es nicht. Für mich war es natürlich perfekt gewesen, weil ich momentan in einem Projekt arbeite. Oh. Ja. Dass ich mal wenigstens das habe. So ein bisschen kann sagen, ja. Ich weiss, wie Projekte laufen. Ja gut, das ist... Nein, ey, es ist super, wenn du erst jetzt das Zertifikat hast, gut, schön. Ja, schade. Ja, ich meine, der geht. Aber eben, wir hätten, eben, wenn wir etwas haben bei uns in Bude, hätten wir eigentlich Hermes und das wäre eigentlich Ah, ich hasse intelligenter. Hermes. Ja, Ich habe meine IPA nach dem müssen machen. Schon. Ja, ich auch bei Post, gell? Ja. Und außerdem... Shit, ich habe keinen Speed, ich habe keinen Speed. Oh, geil. Würde geil ausgesehen, wenn ich das nicht gemacht hätte. Nein, shit, sorry, ich wollte einfach zurück. Ja, das ist perfekt. Er kommt in die Mitte. Ich komme, ich komme, ich komme. Ich Fabi, komme. auf Schau. Nein! Hä? Ich habe mich verdrückt. Hä? Go. Fabi auf die Panda. Sehr gut, dann können wir dann Ranked. Dann können wir das Rank 3 machen. Ja, und dort bin ich dann schon Bronze. Ja gut, dann können wir zuerst noch ein normales machen und schauen, ob Tobi verladen ist oder nicht. Sieht das so aus, oder was? Nein, aber spät hier oben und er ist erst gerade heimgekommen, der ist meistens verladen. Ah gut, ja. So wie letzten Freitag, der ist verdammt hässig geworden, die ganze Zeit, wenn er gegen Chris gespielt hat. Du, ich wollte nicht meinen Bronzenstatus verlieren. Hä? Also. Ja, dann machen wir jetzt erst normales. Unranked. Oh, jetzt bin ich dem dunkel gefahren. Schade, gibt es übrigens 4 gegen 4 nicht ranked. Nee. Nein. Es gibt dafür das 3 gegen 3 Einzel ranked. Keine Ahnung, was das ist. Ja, auch wenn du nicht in ein Team reingehst. Das kann ich mir fast nicht vorstellen. Nein! Nein, ich meine, ich Nein. hab unkompetent nicht gehabt. Nein, scheiße. Ich bin doch fast dran gewesen. Ja, und einfach alle so wegrammen wieder. Ja. Oh nein, komm du. Ja, jetzt müssen wir das Go machen. Oh. Ja. Uff. Shit. Jetzt verlieren wir auch gerade. Ja, es war ein bisschen viel Risiko gewesen. Ja. Vielleicht schaffen wir noch ein Ehrengoal. Oh nein, wir haben ja schon eins. Ich könnte im Fall noch. Also ich würde es noch nicht ganz aufgeben. Stimmt. Zwei Goal in 54 Sekunden. Oh. Das ist möglich. Ja. Nice Panda. Zum Beispiel so. Ja, eben. Ja, das langt noch für ein 4-3, wenn wir weiterhin 15 Sekunden brauchen. Ja. Du gehst. Hey, Cap. Nein! Zumindest Ausgleich sollte man doch noch können. Ja, klar. Ich wollte eigentlich nicht ihn wollen wegschöpfen, sondern. Ja. Du musst schauen. Zack, er Ja, ist weg. ich mache einfach nicht. Hockt er eigentlich nebenan im Flieger? Hockt er nebenan? Leck, bist du ein Wichser. Wer fliegt woher? Und warum? Tobi und der Chris sind beide Mitbewohner. Ja. Hey, fliegen beide unabhängig voneinander auf Spanien. Im gleichen Einmal nicht. Flugzeug. Und sie haben diese Woche irgendwie gemerkt, dass sie unabhängig voneinander im gleichen Flugzeug sind. Sehr geil. Geil. Sehr geil. Ich hab plötzlich gemerkt, hey, ich fliege auf Spanien, ja, von Basel, so, hey, ja, welcher Flug? Ja, der und der, hey, ja. Hammer. Gut, die Kollegin hat es fast noch geiler gemacht. Sie ist mit dem Bruder und mit dem Freund zu Amerika gewesen. Sie sind alle unabhängig voneinander hergeflogen, zu anderen Zeiten. Zurückgekommen sind sie alle gleichzeitig. Aber alle in einem anderen Flugzeug. Gut, der Tobi und der Chris ist eh schon geil gewesen. Tobi ist mal in Berlin gewesen. Er hat nicht gewusst, dass Chris dort da ist. Er geht irgendwie in den Club rein, der Rest, und er gesagt, das ist der Chris. Oh nee. Ja, in Berlin triffst du Leute, oder? Ja, Berlin ist ja nicht so gross. Nein, das ist, ja, das Dorf. Ich bin gar nicht. Mach keins, stark keins. Ah, ist abgebrochen. Ein Latz. Bei dir Latz? Ja, ich bin mit irgendjemand anderem drin. Okay. Aber noch können laufen. Ohne Punktverlust. Kann ich das? Kann ich das nachschauen? Das ist eine gute Frage. Wenn du auf Match suchen gehst, Da kann ich nicht, wenn du. Kannst du nicht. Warte, ich schiesse die heute raus. Wenn du jetzt auf Match suchen gehst, nach der Online und nachher siehst du dort bei der Ranked, wenn du mit der Maus drauf bleibst oder so, siehst du den Rang. 72. 72. Ja, 52. Ja, ich habe 73. Beim Einzel habe ich 50, weil das habe ich noch gar nicht gespielt. Beim Einzel Standard 3 gegen 3 habe ich 116. Und beim Recht gut. Standard 3 gegen 3 ist 113. Kann man nichts sagen. Babu, kommst schon mal online? Ah, Tobi mag gleich nicht mitspielen. Ja. Tobi, wieso nicht? Tobi, kannst du nicht provozieren. Dann weiterhin 2 gegen 2. Machst du nicht wieder Judenwitze, hä? Es wird aufgenommen, Tobi. Ja, kommt er jetzt oder kommt er nicht? Ah, komm. Kommt, also dann kann ich meinen Truck noch ein bisschen umgestalten. Der sieht recht grusig aus. Ah. Machen wir das mal wieder Dings. Besser so. Blinderhut. Einfach geil. Ja. Oder wollen wir Bobby Helmet nehmen? Oh, Bobby Helmet, das wäre doch etwas. Wo ist er? Oder der Piratenhut. Der würde zu meiner Piratenflagge passen. Ja, du siehst einfach scheiße, sonst ist es breit. Ja, wir könnten wieder mal das Blinklicht nehmen. Nehmen wir das Blinklicht? Oh. Also, wo haben wir das Blinklicht hier? Wo haben wir ihn? Die wir den noch einladen, den guten Herr. Hat er Zugangsdaten zum PS? Hab ich versucht nur noch am Stunden handeln. Und ist das, Alter. Stress ihn nicht! Mal. Ah, hallo. Weißt du. Danke, ich kann lesen. Hast doch mal ein Team. Aha. Ist ja klar, dass ich den Face ist die Karre habe. Was hast du gesagt? Bobby, fick die 1, 2, 3. Was ist das Passwort? Pixel 23 oder so, oder? Pixel 23, klein geschrieben, ja. Oder Tobi hat doch kurz gegeben, meistens auch. Also Tobi fickt die 1, 2, 3 stimmt nicht, hast du das geändert? Ja, das habe ich jetzt geändert. So, Ah, Tobi. okay, das ist alles Ah, klar. richtig. Ah, richtig. Richtig! Nimm den huren Blinkteil weg, der regt mich auf. Nein, der behalte jetzt gerade extra drauf. Nein. Nein, Kannst schon wackeln. Warum hat er so einen Blinker an? Ich muss das so machen. Selbstverständlich. Das ist unser Teammerkmal. Nein, können wir nicht das Ding nehmen, irgendwie Devil Horn oder der Heilige Schein. Oder hat er Nein, auch das das stimmt Sombrero? sicher nicht. Ja, Ja, alles. wir haben ja alles. Ah, okay, wenn wir das Sombrero nehmen. Der Schutzhelm! Komm, wir nehmen den Ja, Schutzhelm. das finde ich auch easy. Was, der Gelb? Ja, Der Hardhead. Hardhead. Ich sehe den geil aus Panda, weil es so über das Dach, also überall Ja, schaut. voll. Stimmt. Ist ja hure Mir geil. sieht er nicht so gut. Gut, bei dir sieht er auch recht cool aus, Tobi. Beim Tobi sieht er auch gut aus. Obwohl bei Ist dir, so. du siehst Im aus schönen wie. Karren sieht alles gut aus. Bei dir sieht es irgendwie aus, ich weiss auch nicht. Die Karre sieht eh aus, wie eine verrückt wäre. Ja, eben. Das ist so ein richtiger Abwehrmonster. Wie der Dudar. Mach mal, Matsch. Ah, Wer ist sorry, ja. du da? Was, wer ist der Dudar? Den IB jemals hatte. Hoppla, das ist ein IB-Spieler, also darf ich das nicht fragen. Nein, es gibt ihn, also, es gibt ihn schon noch. Aber es Also, spielt nicht ich habe auf Facebook noch drauf, tut ab und zu ein Bild von der Familie posten. Ich finde es verdammt geil. Sieg. Das war endlich eine Innenverteidigung, die das Spiel hat können eröffnen. Das hat IB seitdem nie mehr gehabt. Das ist ja so. Und Panda, falls du dich fragst, warum sie so viele IB-Matches gehen und keinen einzigen IB-Spieler kennen. Ja. Das liegt am Bier. Das Tobi liegt am Bier. Da hast du aber einen hure schlechten Biergeschmack. Wieso? Ja, aber es gibt Bier. So, Ja, es start gibt- mal. Ja. Ja. Seid ihr endlich drinnen? Ja, ich warte schon lange. Ja. Ich warte auf euch, ihr seid auf reserviert. Ah, weißt du, Fuck. geh mal raus. Match abgebrochen, nicht genügend Spiele, um einen Match zu beginnen. Ja, super. Soll ich einladen? Nein, warte. Geh noch mal. Geh Die mal sind einfach raus. nicht drinnen gewesen. Ich hab dich gesehen. Schon. Ja, ich hätte dir ja nicht können sagen, dass dein Auto cool aussieht. Ja, aber das siehst du ja draussen. Warte mal In ein. der Lobby. Ja, jetzt bin ich wieder Aha. on. Mal jetzt. Die sind Ja, ich bin in reserviert. der Lobby gesehen, auch mit dir. Ich bin weg. Ich bin auf dem Spielfeld. Mit einem anderen. Da kannst du nicht liefern, weil es Minus gibt. Ich weiß nicht. Hast du das Rank gestartet? Ja. Mach Also, eh kein Rank, dass Tobi zuerst eins kann spielen. Ich muss erst klein spielen. Also, es nicht gerankt. Oh, ich habe schon 32 Stunden gezockt. 32. Ich habe 31. Hä? Das ist mehr als ich und bist unter mir. Ja, hast du aktuelle Dings? Hast du schon mal zu und wieder aufgetan? Oh, ich schaue es. Ich schaue Oh, ich es schaue da es im beim. Dings an, im Team innen, wenn du in-game bist. Die kommen schon wieder nicht rein. Tobi, lad mal ein. Alter, die PC ist einfach schön. Mein PC ist top. An error occurred while you tried to create a party. Ja, okay, gut, ich tu das Game nochmal runterfahren. So wie gestern. Also, ich am Alternativplan, das zocken wir sonst. Also wenn es verdammt rumpingelt und weiss nicht was, dann zocke ich immer ein Sniper Elite. Ein Sniper Elite. Ah, Nazi-Zombie an. Ich lade Ja. nicht, warte. Ich habe das Original noch gar nicht gespielt. Ich habe immer nicht? nur das. Nein, wir haben nur ein Nazi-Zombie. So. Ah, installiert dir wieder mal das Dings, Tobi. Ein Portal. Ich will Stimmt. mal Portal spielen. Oh, da bin ich auch dabei bei Portal. Ja, Tobi, wir haben selbst schon letztes Sonntag wollen spielen, aber er hat es nicht installiert gehabt. Ah, das ist hure gut. Ja, Co-ops sind vor allem geil. Habe ich fange ein einziges Mal, aber das macht hure Spaß. Ja, alle drin bei mir. Ja, bei mir auch. Bei mir auch. Ich bin Also ready. start mal. Ja, Sir. Yes, sir. Hey, Dings, Portal ist super. Ich hoffe, es gibt mal ein 3. Ich Ja, habe selten ja. das Game Ist geil. dermassen geil gefunden wie Portal. Das ist ja so. Das hat hure geflasht. Ja, vor allem das 2 ist ja noch mal viel geiler gewesen, als das Ja, 1. Das ist hör eines von mir der auf. weniger Games, wo es wirklich einfach eine riesen Steigerung war. Tobi, du Schon gehst nur ja. die Geschichte ist einfach geil gewesen. Ah, wieder einer, der zuspammt. Ganz ehrlich, ich bin im Fall meistens, ich bin, was das anbelangt, ein bisschen ein komischer Gamer. Ich bin hure nicht Geschichte-Fan. Weißt du, so, Schon? Nein, ich muss einfach ein geiles Game haben. Mir ist Geschichte meistens egal. Ausser jetzt, meine, ausser wie jetzt bei The Witcher oder das RPG oder so. Ja. Dort, wenn dort die Geschichte scheiße ist, kannst du es ja eh vergessen. Ja, aber jetzt in meiner. Bei Portal ist mir jetzt die Geschichte so etwas von egal. Schon. Oh, schade. Ey, ich hab Dings schon nur geil gefunden, die Werbevideos, die sie vor dem Launch haben gebracht. Und die Mitte? Gut, Das ich bin ist, mit das ist ja gratis. Wenn wir den hättest geklaut, ich hätte dir einen baniert, das Ich hab's probiert, ich hab nur die getroffen. Schau, wie ich komme. Ui, Alle ui, ui. drei! Das sind Das das ist ein Stützige. geiler Start. Ja, der Zwei eine. Profi und ein Anfänger. Das ist kein Ranked, oder? Das ist nicht ranked. Ja, dann können wir auch so spielen. Beim Rank regt es mich auf, wenn wir das so spielen. Go! Nein, eben nicht, dort steht noch einer. Go für Ich habe die. einen Torschuss bekommen. What the fuck? Ja, er ist ja aufs Goal. Er ist Ja. wahrscheinlich, wenn er ihn nicht genommen hat, wäre er rein. Ja, aber ich habe Oder ihn auf spät Pata. noch bekommen. Geh drauf, fuck. Oh shit. Ah, scheiße, jetzt habe ich immer noch das Tarnfähnchen. Ah, fuck. Piss dich, Alter. Ich war einfach auch am Bau noch die ganze Zeit. Kein im Go. Heute im Gehen. Nein. Ah, komm, Funky. Anne. Lass den doch Ich kann einfach rollen. Komm, Funky, tu ihn rein. Stark. Nein, da tue ich rein. Ja, tu ihn eh rein. Wir wären ab. Haha, Ich hab's ja! probiert. Ja. Du bist ja Ui. grossartig. Musst du schauen, ich probiere ihn noch wegzuschlagen. Schau da. Ja, Hanne, Hanne, Hanne. Tobi, du bist viel zu früh gestartet. Danke. Aber komm, wir spielen so, wie wir im Ranked würden spielen. Dann. Ein bisschen. Ja, wir spielen ja so. Wir spielen. Ja, es geht. Es ist 2-0! Ja, aber jeder geht einfach Ball, probiert das Goal zu machen und lange noch Was zu fallen. lenkt, ist es 2-0? Was willst du mehr? Wenn wir so im Ranked spielen, ist ja gut. Nein, wir haben einfach mega schlechte Gegner, darum ist es zweimal. Triff mal das Goal. Es ist vor allem hure umgewandelt jetzt nach so lang 2 gegen 2 jetzt wieder ein 3. Oh, Der geht gleich wieder rein. Nein, geht Nein, nicht. du klaust, Wow. du Arsch. Ah, geht, wenn ich es doch sage, schau. Ja. Ja, wir haben einen Rookie dabei, das ist natürlich ein bisschen gemein. Rookie. Ein Rookie. Gang drauf, Panda. I'm going. Selber schon, dann, wenn Rookie spielt. Hoppa. Ich gehe, das ist. Ist gut. Ah. Ja, der Gang! Verschätzt. Ja, ich habe ihn voll verschätzt, sorry. Du sollst nicht schätzen, du sollst spielen. Ja, schau, dafür mach ich jetzt den schön. Was hast du jetzt gemacht? Mir in den Weg gestanden bist. Nein, ich Ich hab hab die voll gelegt. Mitte. Schau, wie der reingeht. Oh, sehr schön. Hure Rassist, hä? Anders. Was, hure der Rassist? Der Rassist. Ja, genau, hure Rassist. Ah ja, eben, Tobi, benimm dich, gell? Ich gehe den Panda. Ist gut. Oh oh. Oh oh. Ich komm durch. Nein! Wow! Ich seh nichts, ich bin im Ding oben. Nein! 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 Oh, knapp. Borderline Crazy, das ist auch nicht schlecht, das Name. Was mach ich denn? Warum? Nein! Ich glaube, hure Wahn. Ja. Egal, es ist 4-1 Fang. Ich bleibe Gang hinger. drauf. Ich brauche eine andere Antenne. Die ist Ich scheiße, habe die ich jetzt gesagt, habe. ja, haben das schon gesagt. Nein, lass das sein. Ich habe sie ja geändert. Hey, Dann sind sie allgemein scheiße. Nein. Die tun meine Streng, ja. Individualität ausdrücken. Ja, genau. Ja, die hure Individualität, wo jeder die hure Antenne hat, oder was? Schön. Ja, musst Ah, nur ja, ausrechnen, wie viele Kombinationsmöglichkeiten das es gibt. Zweimal die Hälfte. Mindestens. Der kommt in die Mitte. Schön, Tobi. Kommt auch wieder in die Mitte, schau. Ja, Oh. falsche Mitte, falsche Mitte. Ja, ich kann nichts dafür, wenn du nicht dort stehst. Nein, sorry. So, komm, wir geben Ja, ein bisschen Mühe. Ja. Wenn er streng spielen, dann spielen wir normal. Da bleibt einer dahinter und so. Also Wer wird nicht geht? besser, ich gehe drauf. Ich gehe auch drauf. Ich habe ja Lust haben. Ja, aber dann müsst ihr ihn dann schon wegbringen, oder? Nein, die haben wir für dich vorgelegt. Ja. Dann müsst ihr das sagen, dass ihr das macht. Ja, das weiss man. Mö. Oh, jetzt habe ich nicht mal den Bus kennen. Was bin ich gewesen? Muss mich nicht selber loben. Hallo, das bin ich gewesen. Ja, ich habe es clear bekommen, aber Und in die Mitte. er geht rein, würde ich sagen. Nein. Ich habe gemeint, er geht direkt rein. Scheiße. Ja, sie sind recht schwer zu einschätzen. Ja. Ui. Nein, bist du Boom. direkt Arsch. Ja, aber schön gewesen. Jetzt zeigt es übrigens den richtigen Namen an. Ja, Ja. stimmt. Vielleicht haben sie es jetzt gefixt. Oder vielleicht ist es im nächsten Match wieder anders. Ja, eben, darum habe ich es vielleicht gesehen. Ja, der Funk ist Goal befördert und nicht der Ball. Nein, das ist mehr zu Nicht ich gewesen. Aha. Na, schön. Ich gebe keine Punkte. Ich bin zwar auch rund wie ein Bäueli, aber Nein, da sind wir freigestanden. Ah. Boom. Ich finde es so geil bei den Explosionen, dass einfach Boom drinnen steht noch. Ja, so in einem Comic, schön. Ja. Ja. Nein. Nein, aber komm. Nein. Lampe noch! Der geht rein, hä? Ja. Ist noch knapp, wenn ich ein bisschen mehr Speed hätte. Wir haben 30 Sekunden. Ja. Wenn wir wirklich das Ranked machen nachher. Ja, das spielen wir ein bisschen normal. Ja, der. Aber so ist es scheiße, wir spielen einfach nur dumm. Ich bin parat. Komm, wir spielen jetzt noch. Wir haben noch ein Goal Vorsprung, es hat noch ein bisschen Mühe gegeben. Nimm den Funky. Ja. Ich habe aber noch nicht eingespielt. Ja, das ändert auch nicht. Du musst eben auf. Ah. Das Fluch ist das rum. Ja, nicht? Was macht? Jetzt kann, warte, hin. Kannst du gehen? Ah. Ein bisschen weit, sorry. Da kommt schon. Hey, piss dich! Was ist das? Ah, geil, ich habe einen Assist bekommen. Ich weiß nicht, was ich gemacht habe. Warum habe ich das Goal gemacht? Von da Weil du hier? das letzte berührt hast. Jesus Gott. Ey. Das ist der einzige gute letzte berührt, denke ich. Mit allen anderen sind scheiße. Ja. Ah, der andere hat nicht da. Geil. Das können wieder blöd werden, jetzt haben wir wieder 3 Goal Vorsprung. Ich gehe Und drauf. 3 Sekunden. Ja. Aha! Oh. Drückt Tobi noch ein Goal. Ah, Schwein. Was, ich bin letzt. Irgendwann nicht mehr Wollt ihr jetzt das Aha. Rank machen? Ja, oder ja, nicht? komm, Ja, Rank. mach. Das spielen wir ein bisschen normal, jetzt haben wir nur dumm gespielt.